gerade in der Schule, ja? Frau Heiderlein, mein Tata wird heute operiert, weil er an den Hoden Schmerzen hat. Oh, wer hat dir das genauso erklärt? Meine Mama. Da wünsche ich aber deinem Vater gute Besserung und ganz viel Glück. Meinem Vater? Warum das denn? Naja, der wird heute ja operiert. Mein Kater! Nicht mein Vater! Dann nuschel nicht.